Mir geht's es gut. Und dir? Ja, ich auch gut. Neha, weißt du, unsere Freundin hat Geburtstag nächsten Monat. Ja, ich weiß. Ja, ich weiß. Was denkst du, was denkst du vor ihm? Ihr? Ich, ich denke, ihre Freundin Überraschungsparty machen. Wir alle zusammen. Ja, okay. Okay. Wann und wo wann und wo wir organisieren, Überraschung Party organisieren? Mm, wir können Party im Restaurant feiern oder meinem Haus. Mein Haus ist im großen Garten. Was denkst du? Im Restaurant feiern oder meinem Haus im Ja, Garten? dein Haus ist so groß, das ist besser. Okay, zusammen, wir freien Überraschung Party für deine Zuhause. Okay, und ich denke, was kaufen was kaufen sie, für sie das Geschenk? Ja, wir sollten ein Geschenk, äh, eine Ja, für eine Blumen oder ein Parfüm besser ihr ja, nicht äh, geben. ja, ich schlage vor, wir kaufen, wir kaufen wir kaufen für sie eine freien Einladung, für eine freien Kleidung. Was denkst du? Ja, dein Vorschlag ist gut. Neha, eine Frage. Ja. Äh, wir müssen andere Gäste sprechen, andere Freunde anrufen, oder? Anrufst du oder ich anrufe alle andere Freunde? Äh, Was? Ja, ich rufe unsere Freund an. Ich habe, äh, ich habe ich habe ihnen, ich habe ihnen Telefonnummer und ich denke, können wir unsere Familie, können wir unsere Familien einladen? Was denkst du? Ja, ich denke aus, alle Familie einladen und Neha, hast du Zeit diese Samstage zusammen wir einkaufen, getrinken, Ja, oder? ja, ich habe Zeit, aber wir kaufen, wir kaufen Essen, Getränke, dekorieren für Überraschung, Party vorbereiten. Ja, gut, Neha. Dann wir uns am Samstag. Ja, ich habe eine Frage. Äh, wann seid
wann seid wir Programm, wann seid wir programmfreien? Alina hat nächste Monat Geburtstag. Nächste Monat 19. Ja, okay. Ich denke, ich ich denke, ich habe Abend freien machen. Okay, danke, Neha. Sehen wir am nächsten Monat auch zu Hause. Ja, aber kaufe ich viele Sachen. Wir treffen am Samstag um 10 Uhr. Okay, das ist gut? Ja, ja, gut, Neha. Dankeschön. Bis Samstag. Tschüss. ओके हो गया, लेकिन आपके 5 मार्क्स कट गए हैं क्योंकि आपने Hallo Maimuna, wie geht es dir? Mir geht es gut und dir? Ja, ich bin auch gut. Hast du gehört über Mariam? Sie hat ein Baby bekommen. Ja, Mhm. ich gehört. Gestern sie hat mir angerufen Ja. und sie hat gesagt, er ist Junge, Baby ist Junge. Ja, das ist super. Mhm. Ja, letzte Woche, sie war nicht so gut und hat Angst vom OP, aber zum Glück, sie hat nicht geoperiert. Und jetzt, sie ist sehr fröhlich und ist nicht krank, ist so gut. Weißt du? Nein, ich nicht weiß, aber Mhm. ich habe keine Zeit, bisschen busy zu Hause. Mhm. Aber ich denke, wir sollen gehen. Sie weiß schon, wir sind nur 3 Personen in BFF-Gruppe, ich, du und Mariam. Hast du vielleicht am Samstag Zeit? Ja, es tut mir leid. Nein, es tut mir leid. Am Samstag, ich habe viel zu tun zu Hause, aber besser am Wochenende, am Montag. Was denkst du? Ja, am Montag, aber dann wir müssen gehen nach Hause, wegen sie kommt am Samstag nach Hause. Mhm. Mhm. Aber kein Problem, wir gehen nach Hause, okay. Okay. Mhm. Und um wie viel Uhr haben Sie Zeit? Um 9 Uhr habe ich Zeit. Das passt. Es ist so früh für mich. Ich denke, es wäre besser, wenn wir um 10 Uhr gehen. Okay, bestimmt. Ja, passt dir das passt dir? Ja, das passt für mich. Okay. Mhm. Und ich kaufe auch Geschenk für Baby und ist egal, was kostet es und ich denke, wir können auch online einkaufen. Was hältst du davon? Hast du Idee, was kaufen? Ja, Klamotte und alles Sachen für Baby, wie Dusche und Shampoo, alles. Weißt du, ich bekomme jetzt eine Idee. Ich kann das Kleidung kaufen für Baby. Besser? Ja, du kannst Kleidung kaufen und ich kann auch Ja, wir können Kleidung im Internet bestellen.
आपको मेरी आवाज आ रही है? मेरे दरमियान में कॉल आ रही जी थी जी ना? जी आ रही है सिस्टर. Yeah. Wir Okay. können, ja, wir können im Internet bestellen. Okay, weißt Ja, es ist okay vom Internet. Du kannst im Internet kaufen, aber ich denke, es ist besser für mich, wenn ich gehe selber zum Markt. Und ich gehe zum D&M und es gefällt sehr viel. Mir gefällt sehr viel DM Sachen. Deswegen ich gehe selber und ich kaufe ein für Baby. Okay? Und hast du Idee, wie viel kostet eine Kleidung für ich denke 20 Euro, aber du kannst nur ein kaufen, okay. oder? Nein, ein, aber besser. Ja, dann willst du, Ja, 3 oder 4 Stück wie von ja, dann du willst 2 oder 3 Stück ist sehr schön. Es ist super Idee, wunderbar. Okay, wir treffen uns, Memuna, am Montag um 10 Uhr. Okay, gut. Ich hole dich ab mit dem Auto und wir gehen zusammen nach Mariam Haus. Okay? Okay, das ist prima Idee. Pass auf dich auf, Memuna. Tschüss. Tschüss. ठीक है. आपने भी तकरीबन 5 मिनट आके हुए हैं. 1 मिनट. ज़्यादा लेट मैम मैंने ना वो लगाया, क्या नाम है इसका, टाइमर लगाया और वो टाइमर जो है वो उसकी स्क्रीन बंद हो गई मोबाइल की. हाँ, ओके ओके. ठीक है, थोड़े से नंबर कटेंगे वैसे. चलिए कोई बात नहीं. चलिए आज कटेंगे तो समझ आएगी ना. जी जी जी, इसीलिए वो काट रही हूँ ताकि ना वो फिर ऐसे याद भी रहते हैं और प्रैक्टिस भी हिसाब से जाती है. अब नेक्स्ट किस किस की बारी है? आकाश भाई के साथ कौन है? मेरे साथ तो कोई भी नहीं है. नहीं, मैं अस्मा. हाँ अच्छा, इसका शुरू करें. जी. ये रीता श्वार्स वाला है ना? Schritt, wie geht es dir? Hallo. Mir geht's gut. Und du? Ja, mir geht's gut. Unsere Kollegin Rita Schwarz wird in 3 Wochen 50 Jahre alt. Sie uns und andere Kollegen zu der Feier einladen. Was denkst du? Ja, ich habe auch eingeladen bekommen. Hast du eine eingeladen bekommen? Ja, ich. Ja, und wann gehen wir am Party? Wann ist Ihre Party für Feiern? Am Wochenende. Sie hat Party habe eine machen. Idee. Hast du eine Idee? समझ नहीं आई, फिर से बोलना. मैंने बोला ich habe keine Idee, wann ist die Party, aber hast du eine Idee, wann ist die Party? Du hast eine Einladung bekommen. Ja, am Wochenende Party feiern. Okay. Und wie gehen wir am Party? Ja, ich habe ein Auto, wir können da mitfahren. Okay. Okay, das ist super, aber hast du ein Geschenk oder sollst du einkaufen? Ja, ich glaube, wir könnten eine Uhr kaufen. Okay, aber ich habe eine schicke Schuhe. Ich möchte gewinnen. Okay, ja, aber ich glaube, wir zusammen Geschenk kaufen. Das ist auch eine super Idee.
wir können sammeln Geld und dann gehen wir DM oder Ringcenter. Kannst Ja, du genau. am Internet bestellen? Nein, wir gehen ein Geschenk kaufen. Okay. Ja, da können wir auch anfassen die Geschenke oder das ist gut oder nicht. Ja, das ist gut. Okay. Und Wo treffen wir uns? hast du am Freitag Zeit? Freitag, okay. Das ist gut. Am Vormittag oder Nachmittag? Vormittag ist besser. Ist besser. Aber ich bin sehr beschäftigt. Am Vormittag, ich muss gehen zu einkaufen, aber Nachmittag, ich habe Zeit. Ja, genau, okay. Ich denke, Ja. Hast du am Nachmittag Zeit? ja, ich habe Nachmittagszeit. Okay, das ist besser. Dann wir treffen am Marktplatz und dann gehen wir zusammen am DM oder Ringcenter. Ja, okay. Okay. Und Okay, danke schön. wir kaufen ein Uhr für Rita Schwarz. Okay. Das ist passt. Okay. Das ist aber das Geschenk ist eine Überraschung für Rita Schwarz. Wir können nicht alle anderen Personen sagen, okay? Ja, okay. Okay, danke schön. Tschüss. Okay, tschüss. Bis Freitag. Tschüss. ठीक है टाइम भी तकरीबन ठीक था 40 थोड़ा सा टाइम हुआ है लेकिन 20-30 सेकंड ही हुए हैं वैसे अच्छा था Okay. आप स्टार्ट करें Hallo. जी. Hallo Akash, wie geht es dir? Mir geht es gut und dir? Mir geht es auch gut. Weißt du, unsere Kollegin Rita Schwarz wird 50 Jahre alt. Ja, ich habe es gehört. Das ist toll. Mhm. Und ich habe einen Plan. Weißt du was? Ich Was? habe einen Plan für Überraschungsparty für Frau Schwarz. Was hältst du davon? Ich denke, es ist gut Idee. Mhm. Aber was hast du gesagt oder was ist dein Vorschlag? Es ist besser am Freitag oder Samstag? Wann haben Sie Zeit? Wann hast du Zeit? Frei seid am Wochenende, keine Problem. Samstag oder Freitag. Ich denke, es wäre besser, dann wir am Samstag feiern. Wegen es ist Wochenende. Okay. Und welche Geschenk können wir geben? Ich denke, wir können den Zug nehmen Mhm. und Wie bitte? was kannst Was du wir können mitnehmen? mit dem Zug? Ja. Ich denke, es ist besser, wenn wir sammeln Geld und zum alle Kollegen und wir kaufen ein Geschenk. Ich weiß, es ist Angebot am Rosemann und sie mag, Frau Schwarz mag Duft und ich kaufe ein Duft für sie und es ist Überraschungsparty
Und wir erzählen nicht über das, Frau Schwarz. Und welche Verkehrsmittel benutzen wir? welche क्या Vehicles. Verkehrsmittel. Auto besser oder Bus besser oder Zug besser? Ich denke, wir können den Zug nehmen. Ja. Ja, okay. Gut, Akash. Denke, ich werde einen Mantel für Sie kaufen. Ja, du kannst selber kaufen. Ich kaufe von alle Kollegen ein Duft und aber dann du willst, du kannst kaufen das Mantel. Ja? Ja, das ist toll. Okay, pass auf dich auf. Wir feiern das. Okay, guys, tschüss. Okay, bis Samstag. Tschüss. Tschüss. ठीक है टाइम भी सही था और अच्छा बोले तो सही हो गया